Bei einem Streit in der Justizanstalt Graz-Kallau wird in der Nacht auf Mittwoch ein Mann getötet. Das Opfer dürfte rund 33 Jahre alt sein, ebenso der mutmaßliche Täter. Zu der Tat dürfte es in einem Haftraum gekommen sein. Laut der Polizei sind Erhebungen und Einvernahmen im Gange. Eine Obduktion wurde angeordnet. Bei der Tatwaffe könnte es sich um einen stumpfen Gegenstand handeln. Laut der Polizei erleidet das Opfer tödliche Kopfverletzungen, die von massiver, stumpfer Gewalteinwirkung herrühren dürften. Das Motiv der Auseinandersetzung ist bis dato noch unklar. Bei den beiden Streitbeteiligten soll es sich um Insassen handeln, die wegen schwerer Gewalttaten ihre Haftstrafe absaßen. Die beiden geraten gegen 22 Uhr offenbar in einem Haftraum aneinander. Justizwachbeamten werden daraufhin durch den Lärm aufmerksam. Ein verständigter Arzt kann nur mehr den Tod des 34-Jährigen feststellen. Der verdächtige Kärntner sitzt im Gefängnis, weil er 2010 seiner damaligen Lebensgefährtin mit einer Axt den Kopf einschlägt. Der Grund für den damaligen Tötungsdelikt: seine Spielsucht, Drogen- und Alkoholprobleme führen fast täglich zu Streit mit seiner damaligen Freundin. Daraufhin steht die Trennung im Raum. Der Täter schlägt schließlich aus Hass mit einer Axt brutal auf sie ein. Der Versuch, sich im Anschluss an die Tat mit Medikamenten das Leben zu nehmen, schlägt fehl. Der Körper des Täters ist bereits an hohe Dosen gewöhnt. Er wird zu 18 Jahren Haft verurteilt. Doch auch während dieser Zeit schlägt er erneut zu.